Zweiter Akt. Sängerhalle auf der Wartburg. Großer Saal. Die Ausschmückung desselben bilden Embleme von Gitarren, Harfen, Zittern, Klarinetten, Drehorgeln, Dudelsäcken und Schinellen. Ein aufrecht stehendes Piano bildet den Thron. Eine große Ziehharmonika bildet die Tribüne für die Gäste. Die Damen setzen sich auf kleine Trommeln, die Sänger und Preisrichter auf Pauken. Elisabeth tritt in freudiger Bewegung auf. Hoi, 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 h
Du brauchst dich nicht genieren. Jetzt kannst du sie nach Herzenslust bussieren. Ich stehe Schildwach, trotz der Zeitversäumnis. Ich lieb sie auch, doch das bleibt mein Geheimnis. Wie edel bist du, Freund. Das tut mich rühren. Ich werde versuchen, mich bei dir zu revanchieren. Ich kann ja doch ihr ganzes Herz nicht fassen. Ich werde dir noch etwas übrig lassen. Ich möchte bitten. Oh, Prinzessin. Ah! Jetzt nur solid. Oh, Götter, er ist da. Prinzessin wollen gnädigst Nachsicht üben. Ich war so frei, mich in sie zu verlieben. Ich bin noch nicht gefasst. Oh, Heinrich, geh. Mein Herz ist ja noch ganz in Negligé. Zu Ihnen fühlt mein Herz geheimes Neigen. Ich komme dieses Ihnen zu verschweigen. Mein Herr, ich finde es wirklich sehr aparte, ganz ohne Meldung und Visitenkarte. Statt Antwort schlage ich bloß die Augen nieder. Ich bitte, gehen Sie, aber kommen Sie bald wieder. Ich werde so frei sein, wenn Sie gütigst es erlauben und stille Hoffnung nähren, Sie zu bringen unter die Hauben. Kein Mensch auf Erden ist wie ich so froh heut. Leb wohl, du Engel, königliche Hoheit. Leb wohl, auf baldiges Wiedersehen. Ade. O weh. Ade. Juhu! O weh, o weh. Wolfram und Tannhäuser gehen ab. Landgraf Purzel im fürstlichen Ornat mit riesenhafter Krone tritt ein und küsst Elisabeth auf die Stirne. Mein teures Lichtchen. Mein verehrter Onkel. Du hast geweint, die Augen sind so dunkel. Oh nein! Doch knie mir nicht auf mein Gewissen. Sieh mir ins Angesicht, da wirst du's lesen müssen. Ein heiß Verlangen muss aus meinen Zügen winken. Du willst Kaffee? Er macht dir Hitz, sollst keinen trinken. Du armes Kind, in Liebe ganz verloren ist dir. Ach, dir bestell ich nur Gefrorenes. Horch, in die Hände klatsche ich geschwind. Kein Opfer scheu ich für mein teures Kind. Jetzt aber setze dich in Positur, der Hofstaat katzenbuckelt auf dem Flur. Die Ritter lud ich allsamt Gattin und Familie. Glaub mir, Elisabeth, so ein Fest ist gar nicht billi. Schon naht der Herold, wappenreich beschildet. Benimm dich nur recht sittsam und gebildet. Heran, ihr Seiten und ihr Lanzenschwinger! Gib acht, mein Kind, jetzt pfeif ich auf dem Finger. Es treten auf zwei Herolde und der Hofstaat, dann der Freischütz mit seinen Jägern. Dann Papageno und Papagena, dann Martha, dann Sir John Falstaff, dann Orpheus mit zahlreichen Damen, dann der Herzog von Mantua, dann der Figaro aus Sevilla. Sie gehen zum Thron, verneigen sich und gehen auf den Wink des Landgrafen zur großen Trommel unter Musik. Auf den Tamtamschlag hauen sie mit ihren Stäben das Trommelfell ein. Thank you.
Vor meinem Sängergarten das Kampfspiel zu erwarten, sitz ich, der Wartburg Landgraf, kritisch. Gedrängt bis zur Verrammlung umgibt mich die Versammlung, doch ist sie nicht politisch. Deshalb, ihr Herren und Frauen allesamter, ist hier kein einziger Polizeibeamter. Und keinem fällt es ein, bei meinem Leben uns hier zu stören oder aufzuheben. Nur kurze Zeit wollt in Geduld euch fassen, die Sänger werden nun bald losgelassen. Erst holt die Kunstverständigen meines Landes im Schmucke ihres schweren Amtsgewandes. Die vier Preisrichter treten ein. Gehorsamster Diener, es freut mich, meine hochgelehrten Herren. Es ist heute Sängerkampf, es wird auch gesungen werden. Preisrichter seid ihr bei dem Spiel der Lieder, drum setzt euch dort auf eure Hockern nieder. Ich weiß, das Urteil ist in guter Hand. Wem Gott ein Amt gibt, gibt er auch Verstand. Und wem er ein Kostüm gibt und Perücken, dem muss die Weisheit selbst im Schlafe glücken. Nun lasset die Herren Sänger aufmarschieren, damit sie ihre Künste produzieren. Die Herolde führen die Sänger herein. Kranz und Schlungen, schon manches blaue Wunder habt ihr uns gesungen. Oft gab es Streit bei dem Turnier der Lieder, drum ermahn ich euch jetzt erstmal wieder. Sänger durch Apollo groß, lasst heut die schönsten Lieder los, macht's mit der Stimm nur keinen Gigs, am Text, oh mei, da liegt ja nix. Und wenn bei einem von euch, ihr Herrn, die Töne schon etwas wackelig werden, so helft euch selbst, ihr Tönenfehler, und nehmt das Tempo schneller an, dass ich das Tremolieren nicht höre, sonst kriegt ihr keinen Preis auf Erd. Nehmt eure Harfen jetzt und tut vor allen Dingen aus vollem Hals die Liebe mir besingen. Den Preis mag ungeniert der Sänger fordern, ich werd das Wiesel hier dazu beordern, dass sie das wird die anderen alle fuchsen, den Singsang-Sieger heirat ohne Mucksen. Und weil die Geschicht langweilig werden kann, so fangen wir gleich bei dem Letzten an. Wolfram von Dreschenbach, beginne. Ihr Lieben Musterpaar.
Du rührst das Herz wohl allen Rittern. Mir wird ganz weich. Bring mir den Magen bittern! Walter von Finkenschlag, fang du nun an. Du hast so einen schönen Anzug an. Walter von Finkenschlag, beginne. Ausgezeichnet!
Rudelei, die Seiten abzuhaspen. Verboten ist Tierquälerei. Was soll das Höchstholz raspen? Ich hab der Liebe Hochgenuss ermessen. Ich kostete ihr ganzes Wunderwerk. Und ihr gleich mir das Glück mit Löffeln essen. Wohl an so geht's und kneift im Findusberg. Allgemeiner Aufruhr. Alles rennt wild durcheinander. Elisabeth sinkt mit lautem Schrei in einer Ohnmacht. Wie hör ich recht? Im Venusberg vergaß er Ehr und Pflicht. Und ich, der Landgraf, geht nur durch meinen Busen. Wenn das so ist, Prinzessin, so wollen wir verzichten. Die Schemelbeine weg! Der Landgraf mag ihn richten. Mein Sohn, du hast dich sehr gemein benommen. Mir ist so etwas noch gar nicht vorgekommen. Statt hier heroben eine auszuwählen, hast du scharmiert mit unterirdischen Mamseelen. Fehlt's etwa an Gelegenheit, hier die Kur zu schneiden? Hier stehen's Dutzend weiß, die allerschönsten Maiden, sogar sie! Die liebliche Prinzess, zusammengesetzt aus Schönheit und Noblesse. Du wusstest es, dass sie dich liebet, und dennoch hast du sie so tief betrübet. Sangst einer Hexe deinen Liebeswahnsinn vor. Du hast gefrevelt schwer in Liebe und Tenor. Deshalb verbann ich dich aus diesem Liederzirkel, wo du ertönen ließest, Koloraturgeschnirkel. Man hört von draußen den vagabundierenden Männergesang verein. Eins, vier. La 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 la. Hörst du den Männergesangsverein, den ich verbannt aus meinen Ländereien? Mit ihm wirst du fortziehen und nicht wiederkehren, solange du einen Ton noch hast, der anzuhören. Bei Zukunftsmusik geht wohl ohne Zweifel der festeste Tenor gar bald zum Teufel. Die Heiserkeit kriegt immer mehr Frequenz, erklärt endlich sich in Permanenz. Drum spreche ich teils in Milde, teils in Grimme. Auf Wiedersehen, jedoch nur ohne Stimme. Mich treibt mein Geschick zur Zukunftsmusik. So bin ich aus dem Sängerkreis hier ausgeschlossen. Wohlan, jetzt sing ich justament euch allen hier zum Possen. Du lieb, la la, gib la la, du lieb, la la,
Dritter Akt. Thüringer Waldgegend, wie in der Verwandlung des ersten Aktes, inzwischen herbstlich gefärbt. Elisabeth tritt auf. Sie stopft an einem ungeheuren grünen Strumpf. Sie weint und trocknet mit dem Strumpf die Tränen. Es wird dunkel. Wolfram ist im Hintergrunde herumgeschlichen. Elisabeth. Wer ist's? Ach, Sie sind es, mein Lieber. Was raschen Sie mich denn so plötzlich über? Sie sind so abgeschwärmt. Die Stimme ist Klaggeflüster. Es liegt auf ihrer Stirn ein Haufen Wolken, düster. Der Zukunftsgesangverein kam wohl und munter, vergeben ward ihm, heut zurück nach Haus. Doch mein Tannhäuser, er war nicht darunter, ich schau umsonst mir meine Augen raus. O mäßigen Sie des Herzens heißen Kampf, Sie kriegen sonst am Ende noch den Magenkrampf. O Wolfram, soll ich mich nicht selbst entleiben, so muss ich meinen grausen Schmerz betäuben. Kann ich's vielleicht? Du kannst's. Ich kann's! O sprich! O Wolfram, komm, chloroformiere mich. Ich soll sie chloroformieren in einen tiefen Schlaf? Ich darf nicht praktizieren, das kostet zu viel Straf. Dann gehe ich jetzt die Grotte zu betrachten und werde mich da selbst zu Tode schmachten. Mein Fräulein, darf ich Sie vielleicht begleiten? Mein Herr, ich bitte, bleiben Sie von Weitem. Leb wohl und wart nur einen Augenblick. Als Leiche kehre ich bald zu dir zurück. Sie geht weinend und stopfend ab.
Wolfram greift seine Harfe. Währenddessen erscheint der Mond in einer Wolke, gefolgt vom Abendstern. Sie liebt nur ihn und stirbt, die dumme Grädel. So ein Weib hat einen dicken Schädel. Jetzt aber singe ich von Herzen gern die große Arie vom Abendstern. Landgraf Purzel tritt heftig weinend auf. Der Landgraf weint, es rührt ihn mein Gesang. Ich höre lieber auf, sonst wird der Mann mir krank. Oh, Wolfram, denk dir, was mir ist passiert. Elisabeth hat sich zu Tode lamentiert. 4 Schluchzer und 5 Ächzer. Und sie seufzte sich entzwei. Erblichen ist die beste aller Seelen.
Sie starb gefasst und lässt sich dir empfehlen. Er geht laut schluchzend ab. Das Morgenrot erhebt sich schon recht munter. Doch sie, wer wimmelt doch den Berg herunter? Tannhäuser tritt taumelnd auf. Sein Anzug ist zerlumpt, um den Hals hängt ihm eine große Schnapsflasche. Ein dicker Rebstock dient ihm als Reisestock. Der Wanderer macht gar eine finstere Jammermine. Er scheint mir eine Schlingobitz-Ruine. Ist's wirklich, oder sehe ich weiße Mäuser? Er ist's! Es ist mein Freund, Tannhäuser! Und nenn den Namen nicht um alles in der Welt. Man preist ihn wirklich nur im Säuferzelt. Doch diese rote Nase und das lange Ohr. Wolfram, du bist's! Du schaust doch gerade so dumm aus wie zuvor. Du scheinst vom Dusel etwas mir befangen. Mir ist es miserabel schlecht ergangen. Ich will dir alles sagen, altes Haus. Doch trink es einen, sonst hältst du es nicht aus. Des Landgrafen Urteilsspruch war kannibalisch. Die mir diktierte Strafe musikalisch. Gemissbraucht hatte ich den mir innewohnenden Tenor. Darum verbannt er mich, bis ich den letzten Ton verlor. So ausgewiesen suchte ich Engagement bei einer Bühne, wo man Opern gibt à la. Und zwar, wo man die Zukunftsoper kultiviert, weil man bei der am schnellsten seine Stimmen ruiniert. Man nahm mich freudig an, ob meines Atems Länge und meiner Lunge Kraft für diese Art Gesänge. In Mozarts Zauberflöte wollte ich rösieren. Wer Stimme hat, muss als Tamino debütieren. Dies Bild ist bezaubernd schön, wie noch kein Auge je gesehen. Ich fühl es. Doch hör, statt dieser Melodien, die zum Herzen dringen, musste ich in einer Zukunftszauberflöte singen. Da hieß es: Dies Bild, es ist bezaubernd schön, wie noch kein Auge gesehen. Dies Bild, es ist bezaubernd schön, wie noch kein Auge gesehen. Ich fühle es, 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 ich fühle es. Darauf hieß es, dass ich Max im Freischütz singen solle. Und gleich gab man mir Singpartie und Rolle. Doch war's von Weber nicht, o Richtung des Geschmacks, was ich in Händen hielt, das war ein Zukunftsmax. Da hieß es nicht mehr: Durch die Wälder, durch die Auen, zog ich leichtens ins Dahin. Nein, oh nein, da schrie man so: Durch die Wälder. Zuhören tut der Bauch mir weh. So ging's und ging es fort. Ich schrie in Übermaß. Ich sang drauf los, wusst älter oft nicht was. Und trotzdem hab ich doch die Stimme nicht verloren. Doch ward mir endlich bang für meine Ohren. Posaunen, Trompeten, Tubas und Tamtam.
Das reißt das stärkste Trommelfeld ja endlich zusammen. Mag zürnen mir der Landgraf hierfür, wie er will. Ich halte es nicht mehr aus. Was zu viel ist, ist zu viel. Jetzt habe ich den ganzen Schwindel satt. Die Reu ist aus, es wendet sich das Blatt. Fest entschlossen steige ich wieder in das Reich der Venus nieder. Mich rührt der Schlag. Apoplexia genannt. Ach, Heinrich, sei doch nicht so hirnverbrannt. Lass mich. Hier war's. Mitten in diesem Kessel drin, wo ich hinabgefahren damals bin und wo ich auffuhr, als ich ausgerissen. Hier rufe ich sie. Sie wird mich hören müssen. O Venus, herrlichster von allen Engeln, ich komme, um mich wieder bei dir anzuschlängeln. Ich weiß, mir lächelt dein Gesicht, denn alte Liebe rostet nicht. Hörst du? Die Nymphen winden mir den Jungfernkranz. Es steigt herauf ein rosenfarbener Glanz. Die Erde wackelt unter meinen Füßen. Leb wohl, Wolfram! Ich lasse alle grüßen. O Heinrich, bleib! In meines Herzens Nöten beschwöre ich dich beim Schnurrbart des Propheten! Der Landgraf wendet dir das Schicksalsrädchen, verleiht dir Orden, wenn du singst Traktätchen. Die Venus lass, sie werde dir gestohlen. Du bleibst, oder der Teufel soll dich holen. Tannhäuser ringt mit Wolfram. Lass ab von mir! Ich komme, bin schon da! Es lebe Venus, viva Hurra! Eine Flamme steigt mitten aus der Erde, ein Leichenzug bewegt sich feierlich vom Berge herab. Ha, köstlich! Apropos, er ist geprellt. Der Leichenzug kommt gerade wie bestellt. Dem Leichenzug kommt ein Katafalker voran mit einem roten Regenschirm. Ha, was ist das? Welch schauerliche Mahnung, es fasst mich eine zentnerschwere Ahnung. Was heute früh erfolgte sanfte Scheiden Elisabeths, nach langem schweren Leiden, beehr ich mich mit traurigem Verteilen, euch statt besonderer Meldung anzuzeigen. Elisabeth, um dich ist sie gestorben. Die Liebe hat die Gesundheit dir verdorben. Sie ist erlegen der Verzweiflung Sturm. Sie weinte sich zum Tod. Das arme Wurm. Elisabeth, du unschuldige Person. Dein Opfer packt mich bei der Ambition. Ich folg dir in die Gruft zu deinen Armen. Und dich, Frau Venus, lass ich drunten lahnen. Der Trauerzug, die Herolde in Trauer, Hofdamen in Leichentücher gehüllt, der pardonierte Männergesangverein, Elisabeth im Negligé mit Blumen verziert, liegt in einem Sarg, der eine Bassgeige darstellt, zur Stütze des Kopfes eine aufgeschlagene Partitur. Die vier Preisrichter tragen die Bahre. Der Landgraf neben ihr, dahinter Walter und Fridolin und Hofherren und Soldaten, zuletzt der Hirtenknabe. Yeah.
Tannhäuser stürzt laut weinend vor der Bahre nieder. Ungeheures Schwert und will auf Tannhäuser los. Wolfram fällt ihm in die Arme. O edler Landgraf, sei nicht so dumm, sei nicht so dumm, sei nicht dumm und bring uns den Tenor nicht um. Nur nicht um, musst deinen Zorn, du kühlen schon, du kühlen schon. So töte diesen zweiten Bariton, Bariton. Lasst ihn doch gewähren, um mich braucht ihr euch nicht zu scheren. Wer so wie ich geduldet, wer so wie ich verschuldet, und trotzdem noch kann singen, ist so leicht nicht umzubringen. Er zieht eine Nachtmütze hervor, setzt sie auf und stirbt. Aus der Erde, dicht hinter der Bahre emporsteigend, auf einer Austernschale ruhend, welche von drei Nymphen getragen wird. Die Bühne hüllt sich in Wolken. Bonjour, Messieurs. Ich bin der liebe Göttin und trete gnädig an dies Trauerbett hin. Auch ich hab diesen jungen Mann geliebt, mit Leidenschaft, wie es keine zweite gibt. Doch diese Lise hat mir den Spaß verdorben, und nun ist er für sie dahin gestorben. Die Liebe dieser beiden rührt mich tüchtig, und ich bin wirklich gar nicht eifersüchtig. Erwachen mögen sie, sich zu ergötzen und ihre Liebe wieder fortzusetzen.
Doch die Bedingung spreche ich als Gebot. Beim ersten Streit seid ihr gleich wieder tot. Nicht zanken sollen sie? Darauf sie lieber nicht zurück ins Leben. Ein Ehestand ohne Streitigkeit, wo soll's denn sowas geben? Nicht winseln, pinseln, schmachten, lamentieren. Das Herzen küssen sollt ihr exerzieren. Du, Heinrich, hast's gelernt bei mir ganz gründlich. Und du wirst es lernen von ihm stündlich. Wenn er's bei dir so gut kann wie bei mir, dann, liebes Mädchen, gratuliere ich dir. Lebt wohl denn und beherzigt diese Lehre. Ich mach mein Kompliment und hab die Ehre. Als Verlobte empfehlen sich, ich als Onkel verkünde die Geschichte, Heinrich Tannhäuser und Elisabeth, bürgerliche Landgrafensnichte.